Alles dicken Purim, meine herzige Teiere, Radiofreunde, dankt und lebt dem Ebersten Borechow und erfüllt, als die Tage vom Purim, werden keinem und nicht vergessen werden. Es hat passiert, und es passiert etwas, bevor wir uns zu erinnern, als die Tage, werden nicht vergessen werden und werden haben alle dicken, feierdicken Röschen auf unser tagtäglichen Leben zu der Herren, als die Küches von Jeden, bleiben immer gerät, euch zu der Sehendem Ebersten und im Abgeben Aschewach der Heu-Due, weil ein Jede Schöne Schöme wird keinmal nicht abgeteilt von dem Ebersten Borechow, und das darf uns der Jante von Purim bringen nähender zu unser Gefühl. In Eretzisöl hat er gerade, wie der Jede von den Konzentratienlagern veröffentlicht, lichtige Momenten, was er gedenkt in die gedichte Finsternicht von jüdischen Zores, und in der Herd in seine Werte, wie heilig und teier eine Schöme ist, und wie sie verliert sich Kämel nicht unter affille die bitterste Umständen. Er dreht man sich, als es ist gewähnt Purim Tov-Schein-Bes 1942, und der Jemachschmei der Deutsch-Isa-Reinkim-Baranovich, wo es aus Erdenzmut gefunden, der Kodisch, der berühmter Slonemer Rebbe, der Rebbe Rebschleimale. Er hat noch gewähnt, gar ein junger Mann, wenn er hat übergenommen die Führerschaft von seinen Taten, aber er hat geführt mit der Größe Hand und mit der heiligen Führung das ganze Slonemer Machsides. Slonemer Machsides seien sich zusammengekommen auf ein Ort, weil das Seine hat sie allem ihn zusammengebracht, und das Seine steht und wartet, als man soll sich zusammenkommen in einem, wird die Obzeton der Reziche in einer Hohlseelen öffnen. Und er steht an eurem Machsides, und inmitten steht der Bein von Baranovich Rebnissen Scheinberg, und er nimmt euch eine Fläschelmaschke, und er schreit euch Jiden, gedenkt, Heintes Purim, und man nimmt schnell Kellisch geklöchend mit Gisdomaschke, und man sagt Lechaim, und man geht a Reussatanz alle in einem, ein Jid mit dem zweiten zusammengeschlossen, mit der freilichen Shishanas Yankiv zur Hohlo Vesamecha, und mit freilichen Gesang, mit der nahe Havis Yisrael-Tanz, lekoved dem lustigen Purim, schließt sich der ganze Reulen zusammen, die Augen strahlen, die Viehs heben sich mit Simche, und als sie, Tanzendik, tanzen sie a Reuss von der Welt, und werden vereinstigt mit dem heiligen Motche Hatzadik, in dem Tog von sein Simche, die Simche von dem Klau Yisrael. Aber der Rebbe, Reb Schleimale, der Slonemer Rebbe, er geht nicht mit mit sie zusammen, weil sie, die Amulekim, losen ihm noch leben, und er wird verschickt in ein Konzentratielager, und dort mit sein Sachossid, Reb Jankiew Lechowiczke, wenn noch die bittere und finstere Tag von Arbeit, wenn es kommt Freitag zu nachts, und mir fällt da weg, mide auf die paar Bretter, wo es gefinnen sich zähnliche Menschen, weg der Slonemer Rebbe auf dem Chossid, und in mitten der Nacht, gehen sie zusammen, a Tanz, Yismechu, wie Mauchhuscho, Schäumre Shabbos, und es darf viel sich, wie nur was, hat man geendigt dem Tisch, beim Rebbe in Slonem, und der ganze Reule geht zusammen, a Rikud. Wie kämen Tanzen, in asellliche Umständen, Ober die Nischome von dem heiligen Slonemer Rebbe, is nicht gebunden durch die Keiten von dem Amolik, sein Guff is taket zerschmettert, Ober die Nischome is frei, der Guff is in Goles, Ober die Nischome leicht, und as sie lichtig seinen die Gefühlen, as a Phile der Chossid Reb Jankiew, lebt über Farah kurze Weile, dem emesdicken Badeitung von Freiheit von Geist. Es schleppt zur Zeit, und Zores auf Zores werden zugegeben, zu die Arrestanten, und es kommt purem Topschi in Gimu, das ist 1943, und das ischen der letzte purem Basel. Der Rebbe hot basicha Megille, und erlehende Megille, faddi, welche willn herren, und inmitten der Nacht weiter, weg der Rebbe, dem Chossid Reb Jankiew, und sagte, weg sich auf, es ist der purem Heind, und in dem sinkenden Moral, von die Sterbens, welche seinen zusammengeworfen, einer offensweten, Menschen, welche vielen schon gar nicht, as me lebt, nehmt sich der Rebbe mit dem Chossid, und me geht zusammen, a tanz mit dem Nigen und die Werther, wie Yomar Bayeim hahu, hinei elekenu, zeh, kevinu, leuvi, yeshienu. Es wird kommen der Tag, was me wird sagen, a du, Rebbeinische Leilam, a du bittest der Gott, zu wem in mir haben geholfen, und du hast uns geholfen, na gila, wenn es mocha bischu aussehen, lau mir sicher sein, sich zu freien, in dein Jeschua, mit vermachte Augen, vom Wann des fließend Teichen trehren, tanzt in a Gehenem von a Welt, a Zadig mit a Chossid, weil heint es purim, und der Eibester, wo roch hu, wo roch hu, wird gewiss helfen. Und hat er sei, hat mir noch getanzt, bis goren Tag, aber der Tag geht doch euch purim, und er geht weiter heraus, in die bittere, finstere Arbeit, und der Rebbe hat die ganze Zeit nicht ausgesagt, wer er ist, und er arbeitet zusammen mit allen Jieden, was ihm hat doch schwerer die Arbeit, weil er hat doch früher die Arbeit nicht getan, und plötzlich will sich ihm tanzen, in der ganzen Öffentlichkeit, vor allem in den Augen, weil heint es purim, und Jieden dürfen sein freilich, aber wie beweist man das? Und er geht a Sog de Gojem, lo ma sehn, wer es gern besser tanzen, mir oder ihr. Und die Gojem nehmen an den Vorschlag, und sie zu wilde Winsach, und sie tanzen, und die Gojem endigen sie ihr Tanz, und sie geben a Sog zum Slonemer Rebbe, und jetzt, Jied, lo ma sehn, was du kennst dann. Und der Slonemer Rebbe nimmt sie sich einem oder zwei Jieden, und sie gehen a Ries mit a Kolrom, und mit a Feierdicken Tanz, mit dem Ganzen, bissel Koeich, wo sie vermogen, mit die Wärter, wo sie schaden es jankiv, lo haidia, she kol kui wechor, lo yi weishu, wo lo yi kolmul lo netzach, kol achusen boch. Jo, meine Taire, zwanzig Jor, seinen von jenem Toga Riber, aber ebig wird bleiben, der Heliker Bild, wie es tanzt, hat Zadig mit Jieden, im Feier von Gefängnisch, und er schreit, mit sein Tanz, an gegen die Helikischchine. Sie sertahte unsere, lo haidia, mach bakant, she kol kui wechor, a di alle weleche hoffen zu dir, lo yi weishu, so unseichor lile, vachas, nich verschemt werden. Me kennt sich vorsteller, wie bitter und finster, es is dan, sein ganser Mischproche umgekommen, alle seinen Achsidem umgekommen, und er allein in Zores, und Angsten do ob der Welt, ob er sein scheinen dicke, brillantene, lichtige Nechome, hat sich vor einigen Moment, nicht abgerissen, von dem Ebersten, von There, und von Jieden. Seinen dem Wertherumstand, auf keinen Eusmoln, hat das Bild, das is norakweach, von agettlichen Nechome, von a Jieden. Um eine Teiere, der heintiger Tag, schreit, und sagt, Jieden Lommel, sein Freilach, der Rebischter, wird uns gewiss helfen, seit sich, mit Sameach und gedenkt, als heintes Purim, und der Eberster, wird gewiss helfen, uns, und dem ganzen Klall des Ruhl.